Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ja, es ist mal wieder Zeit für einen neuen Vlog. Ich glaube, so fange ich eigentlich jedes Video an. Nein, ich habe einfach mal wieder Bock, ein bisschen zu filmen und ja, darum gibt es jetzt wieder einen Vlog. Eigentlich hatte ich schon mal einen geplanten Vlog gehabt, wo es so geschneit hat bei uns. Das war aber vor 2 Wochen oder so, ich habe dann aber nicht mehr weiter gefilmt dort, weil ja, es ist dann nicht mehr so viel passiert oder so, und ich musste sagen, so, ja, lohnt sich eigentlich nicht, das noch weiter aufzunehmen oder irgendwie dann nachher noch etwas rauszuschneiden. Darum ja, fange ich heute mit einem neuen Vlog an. Ich muss jetzt so ganz schnell kurz noch schnell irgendwo her, ich muss schnell an einen Briefkasten. Und dann werde ich noch schnell kurz etwas posten, etwas zum Morgen kaufen. Wir haben jetzt momentan zwar schon 9:45, aber ich bin schon seit einer Stunde wach und habe jetzt einfach noch einen Kaffee gehabt und noch nicht gegessen. Und wir haben daheim nichts Geiles so zum Morgen gerade. Hat zwar schon Cornflakes und so, aber keine Milch logischerweise. Und das ist scheiße mit Wasser und so, wäre nicht so nice. Ja, darum gehe ich jetzt mal schnell kurz posten. Noch schnell kurz muss ich schnell einen Briefkasten, muss einen Brief einwerfen. Und ja, das ist eigentlich soweit schon mal alles. Heute sollte ich eigentlich noch ein Bürostuhl kommen, und wenn ich den zusammenbauen muss, hätte ich noch Material für einen Vlog, das ist gut. Aber ich weiss nicht, ob er heute kommt. Aber es ist so gestanden am 2. Februar. Und ich vertraue mal der Post, dass sie zuverlässig sind. Meistens sind sie ja eigentlich auch, was die Termine anbelangt. Also ich habe bis jetzt noch nie groß etwas gehabt. Und ja, würde ich mal sagen, mit uns los. Ich lege jetzt noch schnell Schuhe an. Und ja, let's go. So, was mir auch noch einsinken ist, was ich heute noch unbedingt noch machen, ist die Jacke hier waschen. Weil die ist voll Blut, also nicht, weil ich irgendjemanden umgebracht habe oder so, gar nicht. Das Problem ist aber eher, ich kann es euch mal zeigen. Ich weiß nicht, ob ihr es so gut seht. Kamera fokussiert jetzt natürlich nicht. Ich habe im Winter immer so das Syndrom, dass ich so extrem trockene Finger bekomme. Jetzt geht es zwar einigermaßen, aber die Däume sind meistens immer am schlimmsten. Der ist schon mal leichter so da. Ich weiß nicht, wieso dass ich das habe. Immer wenn so der Sommer weg ist und der Winter kommt, wenn es kühl wird, habe ich immer so extrem trockene Haut. Und ich kann so viel eingreifen, wie ich will. Ich habe immer so aufgerissene Finger halt. Und ja, neben Schnee geschaufelt und dann ist alles an die Jacke hergekommen mit dem Daumen, den wir für die Kernschale hatten. Ja, ist ein bisschen kacke, aber ist halt jetzt mal so. Und ja, ich sollte unbedingt die Jacke noch waschen. So, aber wir gehen jetzt mal jetzt. Gut, ich bin jetzt schon wieder auf der Rückfahrt, wie man wahrscheinlich unschwer erkennen kann. Muss ich vorsichtig fahren oder langsam Gas geben, weil ich habe keine Handyhalterung im Auto. Wenn ich zu viel Gas gebe, kommt mein Handy wieder entgegenzufliegen. Das ist mir gerade vorher schon passiert. Ja, ich habe geschaut, 2 Gipfel gekauft. Einer ist ein Nussgipfel und ein Silsengipfel, so eine kleine Brezel und auch noch ein Orangensaft. Und ja, jetzt gehe ich heim, haben wir das noch dann rein und dann schaue ich mal, wenn eben noch der Bürostuhl ankommt. Ich habe mir ein bisschen Gedanken gemacht und die aktiv im Stream dabei sind, die wissen eventuell Bescheid. Ich kann ja mein Auto verkaufen oder beziehungsweise, sage ich jetzt mal so, wenn mir etwas gutes Angebot macht für mein BMW, also du, wenn jetzt einen M235i suchst zum Beispiel, gerade per Zufall, oder sonst einfach Interesse hättest an einem BMW, ich kann den verkaufen. Ja, ich verkaufe meinen, weil ich muss es so sagen, ich bin sehr, sehr zufrieden mit dem Auto. Es ist wirklich ein tolles Auto. Ich habe nie ein Problem bis jetzt. Ich kann wirklich sagen, einen sehr, sehr guten Treffer gelandet mit dem Auto. Also für mich persönlich, weil ihr wisst, ich bin ja eigentlich wirklich sehr grosser BMW-Fan. Weil ich finde, dass die Autos aussen und auch innen von der Qualität her einfach stimmen. Für mich jetzt persönlich. Das ist natürlich eine Ansichtssache. Ein paar sagen jetzt vielleicht, ja, aber ein Mercedes ist der Anteil viel besser. Ja, maybe. Ich sehe mich einfach nicht in einem Mercedes. Ich finde Mercedes auch schön, also es gibt wirklich auch schöne Mercedes, definitiv. Aber ich sehe mich dort drinnen nicht so. Ich sehe mich eher in einem BMW. Ich weiß nicht wieso, es ist einfach so. Anyway, ich suche ja wieder ein neues Auto, beziehungsweise ich möchte ja wieder ein neues Auto kaufen.
welche Richtung weiss ich ehrlich gesagt eben gar noch nicht. Ich habe schon ein bisschen umgeschaut nach einem Toyota GT86. Das wäre eigentlich rein für sich noch ein cooles Auto. Allerdings muss ich halt immer noch sagen, dass der Markt sehr komisch ist momentan bei den Autos. Also ich weiß nicht wieso, ich weiß wirklich nicht wieso, aber gefühlt sind die scheiß Autos einfach so saumässig teuer geworden. Also ich bin schauen, vor 2 Tagen oder so im Autoscout, was so ein VW Golf kostet. Ja, schon 2 VW Golfs gehabt, einen 5er und einen 7er. 7er, wirklich ein wunderschönes Auto, würde ich mir gerade wieder kaufen. Aber die sind abartig teuer. Also ich weiss, für meinen 7er, den ich damals mal gekauft habe, habe ich 20 gezahlt. Und das war ein GTI. 20 habe ich gezahlt oder 25, ich weiss es nicht mehr ganz genau. Also nicht viel, wirklich nicht viel für den. Aber wenn ich jetzt schaue, ein GTI mit ein bisschen wenig Kilometer, meine damals mal 50 gehabt, 54 oder so, glaube ich. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber sehr wenig Kilometer, 64, es sind sehr wenig Kilometer gewesen. Aber abartig, was du zahlst für einen scheiß GTI momentan. Und dann nachher mit dem kleinen Navi drin, also mit dem kleinen Radio drin, ja, der grosse Kano dort. Ja, ist schon noch krass, was die kosten momentan. Aber ich habe noch ein bisschen rumgeschaut, eben so Toyota GT86, momentan auch Preise komisch. Ein anderer BMW macht für mich momentan nicht Sinn, weil eben ich brauche nicht so ein wahnsinnig starkes PS-Monster-Auto, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich bin froh, ich habe Lust eher ein bisschen auf ein kleines, ja nicht Coupé, aber irgendwie ein Kompaktwagen, irgendetwas so, wäre nice. Einfach halt so schon ein bisschen Sportausführung, weil ich sage, ich muss nicht eben 300 PS haben, ich sage so 200 PS, 180 PS wäre halt schon nice. Weil ich habe nicht Bock, wenn ich muss irgendwie einen Traktor überholen oder so, dass ich da ich muss in den ersten Gang gefühlt abschalten, dass ich da mal ein bisschen auf die Tour raufkomme. Darum, ja, ist schwierig, es ist wirklich schwierig. Ich habe schon ein paar Autos im Visier, ich habe zum Beispiel schon mal einen Honda E im Fokus gehabt, zeigen wir mal ein Bild von dem. Komischerweise gefällt mir das Auto extrem. Ich hätte nie gedacht, dass mir das Elektroauto wird gefallen, aber ein Honda E ist wirklich mega schön. Das ist mir jetzt gerade vorher eben einen entgegengekommen, darum bin ich jetzt gerade wieder auf das Thema verschärft gekommen. Wunderschönes Auto, es sieht einfach so geil aus und da würde mich auch noch reizen, aber ich weiß nicht wie viel, der kostet glaube ich 30 oder so, oder 35, ich bin mir nicht ganz sicher, oder 45, ich weiß es nicht mehr wie viel das kostet. Momentan hat er relativ teuer, ich glaube es auch erst letztes oder vorletztes Jahr rausgekommen, aber mega cooles Auto, wirklich, und ja, ich habe nie gedacht, dass ich das sagen würde, aber jetzt kommt gerade Schmieren entgegen, ja moin. Ich habe nie gedacht, dass ich das sagen würde, aber ich meine, für das, wo ich jetzt momentan ein Auto brauche, würde man auch eigentlich ein Elektroauto langen. Blöd gesagt. Ist natürlich halt einfach steuertechnisch und verkehrssteuertechnisch und versicherungstechnisch sicher auch mega interessant, denke ich mal. Aber ja, die Frage ist halt immer, braucht man es oder ja, braucht man es halt nicht. Also ich denke, wenn ich überlege, wie der muss man es dann laden und wie lange das geht zum Aufladen, ist vielleicht auch wieder ein bisschen scheisse dann. Aber ja. Mal schauen. Ich weiss eben nicht, was ein Auto das mir gefällt momentan. Eben, sonst optisch, außer dem BMW, gar nicht so viel an Alternativen. Wie Zapan und so. Und die Autos, die ich mir gerne kaufe von Japsen, sind halt einfach relativ teuer, muss ich ganz ehrlich sagen. Also ich habe schon sehr lange einfach mal den Wunsch, oder mein absoluter Traumwagen ist immer noch ein Skyline, definitiv, nicht so ein Skyline. Aber das Auto, das ich mir auch gerne mal kaufen, das wäre ein Nissan GT-R. Kostet aber auch etwa 35 mindestens, mit viel Kilometern und einem alten Klapp. Also ist auch ein bisschen scheisse und macht auch nicht viel Sinn finanziell. Butter ist nur Geld rein des Todes. Und ja, es ist einfach schwierig, Mann. Es ist einfach so schwierig. Ich weiss einfach nicht, welches Auto das geht. Mir gefällt momentan einfach sonst nicht, außer dem Golf. Ist aber sau teuer. Ein Polo möchte ich nicht, das ist für mich zu klein wieder und er gefällt mir halt einfach auch nicht so optisch. Ich bin nicht so ein Polo-Fan, muss ich ganz ehrlich sagen. Ford ist auch nicht so, habe ich jetzt einen RSK, muss ich halt einfach auch sagen, ist halt optisch manchmal wirklich schön, aber innen halt einfach billo. Wobei die neuen Ford gehen einigermaßen, aber gleich, nicht wieder ein Ford. BMW, ja, ich könnte auf einen günstigen BMW gehen, würde eigentlich auch noch mal funktionieren, so ein 1.18 oder so, halt wirklich einen günstigen. Aber habe ich eigentlich gesagt, auch nicht so Bock, ich habe jetzt einen BMW und dann auf so einen schwächeren BMW gehen, macht ja auch nicht wahnsinnig viel Sinn. Ja, und eben so Toyota ist auch momentan so teuer, also beziehungsweise so preis-leistungstechnisch finde ich einfach halt auch übertrieben, weil es ist halt einfach, ja,
habe schon ein älteres Auto und dort einfach auch nochmal 25, 26 investieren für so ein Auto ist ein Punkt mir also auch ein bisschen heavy. Darum, ja, es ist schwierig, muss ich wirklich sagen, es ist echt schwierig. Und ich könnte mir ja mal gerne in die Kommentare schreiben, was so ein gutes Auto wäre, alternativ. Also eben von der PS-Range her sage ich so mindestens 180. Aber der darf nicht über 300 haben, logischerweise oder so. Das brauche ich nicht. So, es ist mittlerweile 5 vor 12 Uhr. Ich tue jetzt noch mit GTA Vice City aufnehmen, weil ich keine Folge mehr habe, weil ich jetzt gerade das Video verladen bzw. schneiden und habe gemerkt, so, ups, ist nichts mehr da. Jetzt muss ich wieder aufnehmen und das mache ich auch jetzt. Und ich glaube, der Böstler ist noch nicht gekommen, wobei der Stuhl wird ja eh mit dem Postauto kommen, denke ich jetzt mal, nicht mit dem Böstler selber, also mit diesen Töffel oder was das immer alles hätte sein, werde mit dem kommen. By the way, so sieht eben mein Stuhl aus, da muss ich ihn auch ersetzen, weil das Zeug hier, das war eben halt so Kunstleder mal gewesen. Und der Stuhl ist 6-jährig etwa und es lässt immer so Zeug da. Und das habe ich einfach mit in der ganzen Wohnung verteilt, das ist richtig wüst. Und da kannst du absaugen und ein paar Tage später ist es wieder genau gleich schlimm oder ein paar Stunden später auch dort an der Rückenlehne. Halt einfach so die Punkte, wo man am meisten draufkommt, auch dort am Lehnen anfangen. Ja, richtig wüst. Darum tue ich den Stuhl auch ersetzen. Zudem kommt noch dazu, dass ja, nach 6 Jahren etwa das Polster, wo man drauf hockt, halt langsam ein bisschen durchgesessen ist. Und das merke ich auch. Also wenn ich etwa eine Stunde lang streame, tut man nachher den Arsch für eine Stunde auf und dann tut man alles weh im Arsch rein. Also richtig schlimm. Ja, darum tue ich den ersetzen. Eben wie gesagt, der Stuhl sollte ich ähnlich jetzt. Siehst du, schon wieder Zeug dran. Es ist so mühsam. Das klebt immer noch so grusig. Das bringst du kaum weg. Müllalter. So. Ja, eben der Stuhl ist schon mal Zeit, dass ich den ersetze. Und ja, hoffe, dass der wirklich heute noch kommt. Aber ich denke es so schon. Und in dieser Zeit nehme ich eben noch Vice City auf, dass ich wieder Folgen habe. Etwa so 4-5 Stück, denke ich jetzt mal, nehme ich auf. Weil hat man relativ schnell aufgenommen, bin ich ganz ehrlich. Ich muss eben noch 2-3 Sachen bearbeiten. Darum geht es noch ein bisschen länger, zum schlussendlich das Ganze zu uploaden. Und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns später wieder, wenn der Stuhl vielleicht da ist. Mal schauen. Oh mein Gott. Alter. What the fuck, was ist jetzt los? Also, Folgendes ist passiert. Der letzte Schnitt war ja, glaube ich, als ich gesagt habe, ich gehe Vice City aufnehmen. So, Vice City habe ich aufgenommen, aber mein PC geht jetzt nicht mehr. Also, es ist Folgendes passiert. Ich war so am Gamer und ich habe es sogar aufgenommen. Ich weiß aber nicht mehr, wahrscheinlich sind jetzt die Aufnahmen eben weg. Ich weiß es eben nicht. Jedenfalls war es eben so, ich habe aufgenommen, habe Gamer gehabt und nach etwa 5 Minuten habe ich plötzlich mal so einen Lag gehabt, einen extremen Lag, und dann ist es nicht mehr weitergegangen. Und dann habe ich so bei der Tastatur Delete gedrückt und dann plötzlich ist es wieder gekommen. Ich sage so, easy, habe einfach weiter aufgenommen, ist halt gegangen, ohne Probleme, kein Lags, nichts, ist alles super gelaufen. Dann habe ich aufgehört, wollte die Daten aufladen und dann plötzlich ist es hängen geblieben. Das ist so, ja, Netzwerkfehler. Und ich dachte so, okay, Netzwerkfehler. Ich dachte so, Internet schaue ich so, habe Internet noch. Und plötzlich aus dem Nichts raus, Monitore einfach komplett weiss. Also Hintergrund alles weiss, keine Taskliste mehr unten gehabt. Nur noch die Anwendung auf der Seite hat es mir angezeigt. Sonst ist nichts mehr gekommen. Und ich so, abschalten, der PC, nicht mehr gegangen. Dann musste ich halt oben drücken zum Abschalten, wieder angelassen. Dann kommt die Ladeschnecke von Windows, die Pünktchen, unendlich lang gefühlt. Also sicher bei 10 Minuten gelaufen, nichts passiert. Ich so, wieder abgeschaltet, neu gestartet, da kommt Diagnose und automatische Reparatur. Und die Diagnose ist unendlich lang auch wieder gegangen, wieder abgeschaltet, wieder neu gestartet, es startet einfach nicht mehr. Dann habe ich so, ja, komm, du musst halt den PC zurücksetzen, weil auf dem PC, wo ich Sachen aufnehme, da hast du nichts Spezielles drauf oder nichts Wichtiges drauf, was ich brauche, privat. Geht einfach auch nicht. Und ich vermute, mir hat es die Festplatte geschwellt. Und weil die Festplatte, die drin ist, die SSD, die ich habe 2 SSD drin und noch ein HDD. Die erste SSD, das sind so 250 GB etwa, ist 8-jährig, glaube ich, etwa, und ich glaube, die hat es mögen. Glaube ich. Ja, ich muss jetzt einmal Windows auf einen USB-Stick draufladen und muss dann nachher den einstecken und muss Windows frisch auf die andere SSD draufladen, weil ich habe dort eben kein Windows drauf.
und muss das so probieren und hoffe, dass es so geht, weil sonst kann ich keine Aufnahmen machen. Oh Mann, genau, heute haben wir mit dem Timo aufnehmen, das geht jetzt einfach wieder nicht, oder? Ja, mal schauen. Mein Stuhl ist übrigens einmal noch nicht gekommen, also ich bin noch nicht geschaut, ob der Böschler da ist, darum weiss ich es nicht, aber ja. Kacke. So, sorry, wenn das Licht nicht so wahnsinnig gut ist, aber ja. Ja, Stand der Dinge des PCs. Wir haben jetzt mittlerweile eine halbe Stunde später, plus minus. Und wir haben jetzt das. Kann ich Ihnen zoomen? Nein, schon, kann ich Ihnen zoomen. Das ist schon der Spiegelverkehr. Dieser PC wird zurückgesetzt. Ja, ich muss mal so probieren. Ich kann einfach einen Boot. Ich weiß nicht wieso. Er startet einfach nicht. Er startet, Windows-Logo kommt, das Rädchen unterdreht. Dann nachher geht es weiter. Dann kommt dann ein Bluescreen, wo dann nachher kommt dann, ja, aber man kann nicht starten, man kann es dann runterfahren oder diese Reparaturstings reingehen. Dann gehe ich rein, dann kommt man, ja, das geht auch nicht, wegen dem und dem. Und keine Ahnung, was los ist, wirklich nicht. Und jetzt kann ich eigentlich immer noch zurücksetzen und das mache ich auch, aber das ist, für mich ist es nicht schlimm, weil ich habe da auf dem PC wirklich keine Daten drauf. Ich bin jetzt so mit meinem Mac noch am schauen, ob irgendetwas anderes machen kann, aber es sieht so aus, als wäre das ziemlich die einzige Option. Mal schauen. Ich weiß auch nicht, ob es vorwärts geht, weil es steht schon verdammt lang, jetzt sind wir die ganze Zeit wieder zurückgesetzt, 2%. Vielleicht hängt er auch wieder dort, aber ich lasse jetzt einfach mal arbeiten. Ja, ich habe aber meine SSD abgehängt. Ich habe da noch eine zweite, eine Samsung SSD, und die habe ich jetzt mal abgehängt, weil da sind eigentlich so die Aufnahmen und alles drauf. Und habe noch eine grosse HDD drin, 1 Terabyte, die auch schon älter ist, aber die brauche ich eigentlich gar nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber die habe ich jetzt einfach mal abgehängt, also es ist nur das C, das jetzt zurückgesetzt wird. Und ja, mal schauen, was dann passiert, ob es dann wieder funktioniert. Ich finde es ehrlich gesagt auch gerade ein bisschen spannend und ein bisschen witzig. Da habe ich etwas zu tun, so Informatik-Style, Alter, ich komme so gar nicht auf. Sie drückt da einfach immer etwas auf die Tastatur rum. Aber ja, mal gucken, was als nächstes kommt. Mein Stuhl ist immer noch nicht gekommen. Jedenfalls, ich bin vorhin noch draussen geschaut, ist noch nicht gekommen. Aber das sollte ich kommen. Das sollte ich wirklich kommen. Aber der Böschler oder das Postauto eben, wohnen halt im Kaffus und bis da die Post noch kommt, das geht immer recht lang. Oder auch das Postauto, wenn das kommt, das geht relativ lang. Darum, ja. Wir sehen uns später wieder. So, also, es ist jetzt keine Ahnung, was für Zeit, Mann. Wir haben jetzt 2:05. Ich habe vor 2 Stunden angefangen mit dem Müll. Ich habe nur das, ich weiß nicht, wann ich das letzte Mal aufgehört habe, was ich gemacht habe. Jedenfalls, ich habe SSD ausgesteckt, rein da wieder alles so und dran. Ich weiss nicht, was alles gemacht. Und es ist wirklich so wahrscheinlich, dass die SSD kaputt gegangen ist, die andere, die ich drin hatte. Ich weiß es nicht, also ich gehe immer noch davon aus. Ja, ich jedenfalls können Windows installieren auf der neuen SSD und musste mit einem USB-Stick, den ich hatte, zu meinem Vater heim, dort am Windows-PC, das Setup alles installieren, das Tool, und dann nachher hier einstecken, das gegangen ist, weil an meinem Mac ist es nicht gegangen, ich konnte nicht herunterladen und installieren. Und jetzt hoffe ich, kann ich Windows booten. Und ja, meine Daten sind noch gleich alle weg, aber wie gesagt, das ist nicht schlimm. Weil das meiste habe ich online gespeichert oder auf Server und alles, und von dem her ist das eigentlich nicht so wild. Und jetzt hoffe ich einfach, du Windows booten. Es ist jetzt da hinten gerade dran. Ich hoffe, es geht. Und was passiert jetzt bei der Windows? Weil so ist es eben bei mir die ganze Zeit und es ist weitergegangen. Ah, okay, Geräte werden betriebsbereit gemacht. Okay, sieht gut aus. Sieht, glaube ich, jetzt besser aus als er schon. Holy shit, Alter, Mann, bitte gang einfach, Mann. Ich habe gar keinen Bock mehr auf den Scheiß. Wenn ich jetzt 2 Stunden lang einfach nur versucht habe, den Scheiß wieder zum Laufen zu bringen. Nur weil ein SSD wahrscheinlich geputzt hat. Schlimm. Ja, aber zum Glück habe ich keine wichtigen Daten drauf gehabt. Und ich hoffe, es verhebt jetzt einfach. Wäre schön. Aber was ich noch vergessen habe zu sagen, ich musste ein SSD ja drinnen schon, eine 1 Terabyte, aber irgendwie war nicht im richtigen Format zum Windows drauf installieren. Keine Ahnung, frag mich nicht wieso, ich weiß es ja eh nicht. Dann habe ich hier auf meinem Mac noch nebenbei da so à la Informatiker-Scheiß so die unkommentieren oder wie man dem Scheiß sagt, keine Ahnung. Und es ist jedenfalls gegangen, ich konnte daneben installieren. Und jetzt haben wir schon mal eine Maus. Ah, jetzt ist sie wieder weg. Jetzt gibt es einfach ein Klappfixes und der ganze PC geht nicht mehr. Ah, was macht er jetzt? Die Tastatur leuchtet mal. Ist gut.
Da bin ich eben das letzte Mal hängen. Oh, es ist schnell weggegangen. Jetzt kommt es wieder. Ach, bitte gang einfach, Mann. Kein Bock mehr. Oh, es sieht gut aus. Es sieht sehr gut aus sogar. Ich bin einfach froh, wenn es wieder läuft. Mir ist, aber wie gesagt, das ist mir scheißegal. Ich habe alles eigentlich hier auf meinem Mac drauf. Ja, Mann, das sieht gut aus. Oh mein Gott, ich tue es mal konfigurieren. Und mein Stuhl ist immer noch nicht gekommen. So, ich habe es endlich geschafft, Ich habe es endlich geschafft, PC auszustarten, installieren, alles, Treiber installieren. Es ist jetzt schlussendlich alles gegangen. Jetzt kann ich endlich aufnehmen mit dem Timo. Ja. Und mein Bürostuhl ist immer noch nicht gekommen. What the fuck, man. Wie man vielleicht erkennt, ist schon wieder der nächste Tag. Ich habe gestern nur noch mein PC eigentlich fertig eingerichtet. Also ist noch nicht komplett fertig, aber so eigentlich das ganze Stream-Zeug habe ich wieder installiert und es sollte jetzt auch wieder funktionieren. Jetzt läuft eigentlich der PC wieder. Also es ist wirklich so, dass wahrscheinlich meine Festplatte sich einfach Kugel gegeben hat, blöd gesagt. Und mein Bürostuhl ist einfach nicht gekommen gestern und jetzt bin ich heute schauen, wo ist der sich und es steht einfach Zustellung unbekannt. Also keine Ahnung, ob der heute kommt oder morgen oder in 2 Wochen, keine Ahnung. Er ist auch mal ein Postverteiler draussen, also sollte er eigentlich schon mal eins kommen oder gleich mal kommen, aber ich weiß halt nicht wann. Und ja, gestern habe ich einfach noch The Forest geschnitten, wo ich mit dem Team aufgenommen habe. Jetzt bin ich gerade am 2. Teil dran, weil wir jeden 2. Tag ein Video aufladen. Und wenn ich so das schaue und schneide, man, das macht schon Bock, man. Also ich könnte gerade wieder irgendwie 10 Folgen aufnehmen. Das Game macht schon echt Spass, muss ich sagen. Aber wenn es vielleicht am Anfang noch nicht so extrem actionreich ist oder so, es ist halt einfach wirklich eine Entwicklung, oder man sieht halt einfach eine Entwicklung in dem Game. Und es ist schon geil gemacht. Es ist schon wirklich geil gemacht. Und mal schauen, wie das dann bei euch so ankommt, das Game. Würde mich auch freuen, wenn es gut ankommt und wenn ihr auch Bock drauf habt auf das Let's Play. Und jetzt heute ist eigentlich nicht viel los. Eigentlich. Ich hoffe, dass heute mit dem Stuhl kommt, dass ich den zusammenbauen kann. Ich muss meinen PC noch ein bisschen weiter einrichten, sprich ich muss noch 2-3 Sachen im Stream machen, also für den Stream noch. Ich muss noch was muss ich machen? COD muss ich wieder abladen. Ist auch nicht mehr drauf. GTA muss ich wieder abladen, Casmod muss ich abladen. Eigentlich muss ich noch Vice City wieder anfangen gamen, beziehungsweise muss es so weit gamen, dass ich wieder bei dem Punkt bin, wo ich auch schon war, dass ich weiter aufnehmen kann. Weil das ist jetzt auch alles weg. Ja, also ich habe schon 2-3 Sachen noch, die ich erledigen sollte. Die ich eigentlich noch machen sollte. Und ja, das wäre eigentlich soweit schon alles, sage ich jetzt einmal. Ich hoffe mal, eben, dass mein Stuhl heute kommt. Und ich würde mal sagen, wir sehen uns einfach nach dem nächsten Cut. Mal schauen. So, also es ist mittlerweile irgendwie kurz etwas nach der 12, ne? Und mein Stuhl ist endlich gekommen. Und den bauen wir jetzt zusammen. Ich bin dann nebenbei auch wieder am PC, noch den Rest einrichten. Und ich würde mal sagen, wir machen jetzt eine schöne Zeitraffer, wie wir den Stuhl zusammenbauen. Und let's go. Gut, also fertig zusammengebaut. So sieht das ganze Stück aus. Voll easy für 100 Franken, denke ich mal. Und kann sich sehen lassen, weil eben der ist halt da Anfang wirklich durch und das Zeug lädt auch immer. Und ist einfach ein guter Wüst, verteilt sich in der ganzen Wohnung. Ich bin schon froh, dass ich jetzt mal wieder einen ganzen habe. Und wenn ihr auch etwa 6 Jahre habt, dann ist das tipptopp. So, ich bin jetzt mittlerweile gute 2 Stunden am PC. Es ist 5:30 Uhr. Ich bin Videos am Schneiden. Das sieht man da hinten, beziehungsweise das YouTube. Und dann bin ich am Schneiden gerade noch. Ich muss aber auch am Windows-PC schneiden und kann es nicht am MacBook schneiden, weil ich kann die Forest-Folgen auf MKV-Format aufgenommen. Das ist für das Final Cut nicht lesbar. Ich muss eben da mit dem
Shortcut schneiden, da geht es eben. Ja, und durch das Aufladen sind es eben Folgen, das mache ich jetzt, dass ich das gemacht habe. Jeden zweiten Tag kommt jetzt ein neues Video. Und ich bin jetzt hier auf meinem neuen Stuhl. Ist eigentlich recht bequem, muss man sagen. Man merkt, da ist noch nicht eingesessen, aber das denke ich wird nicht so lange gehen. Und ja, dann ist das eigentlich für heute schon alles wieder gewesen. Später gehen wir noch ein bisschen essen, beziehungsweise holen noch essen. Wir noch asiatisch bestellen. Und dann wäre es das eigentlich gewesen. Ich denke auch von diesem Vlog, weil ich kann ja nicht aufnehmen, ich glaube, das ist schon wieder alles. Und dann würde ich mal sagen, wäre es mit dem Vlog. Wenn es euch gefallen würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen würdet, ist es natürlich ein längerer Vlog wahrscheinlich geworden. Vor allem halt eben ein bisschen ein langgezogener wegen dem PC, der nicht gegangen ist. Aber es war auch noch geil, dass es gerade dazwischen reingekommen ist. Und ja, da würde ich mal sagen, ja, sehen wir uns beim nächsten Vlog wieder oder beim nächsten Video. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.